Oh mein Gott, sie ist juicy. Hey Bitches, it's me again. Ich bin wirklich auf Energy Low. Ich habe die letzten 72 Stunden Wasser gefastet. Das heisst, ich habe 3 Tage lang kein Essen gegessen, sondern nur Wasser getrunken. Ich bin so eine Person und ich denke, ganz viele von euch draussen sind das auch, vor allem wenn ihr Töff fahrt. Ich liebe Challenges, selber aus der Komfortzone rauszugehen. Mental und spirituell ist das ganz, ganz eine krasse Erfahrung gewesen. Sehen, was mein Körper schafft. Du schaffst öfter so viel mehr, als dass du dir zutrauen tust. Ich habe so viele Kommentare unter dem letzten Töff-Video gelesen, von Wie hast du das in 7 Tagen geschafft, die Prüfung zu machen, bla? Indem dass ich gewusst habe, dass ich es schaffen werde. Das ist das Game Changer Mindset. Ich glaube ganz fest daran, dass alles in meinem Leben so kommt, wie es kommen muss. Dass alles vermeintlich Negative einen Sinn hat. Dadurch kann ich aus dem vermeintlich Negativen wieder meine Lehre ziehen. Heißt, es ist wieder positiv. Und so habe ich basically nie etwas Negatives so mir passiert, weil ich es immer schaffe, den Switch zu machen, den Blickwinkel zu wechseln auf: Hey, das ist das, was ich jetzt gerade brauche. Und ich weiß, das ist einfacher gesagt als gemacht und das kann man nicht von heute auf morgen. Aber vertrau mir, wenn du dich Tag für Tag programmieren, dass das deine Einstellung ist, dann wirst du das auch schaffen. Und wenn wir bei der TÜV-Prüfung sind, auch mit so einer Maschine. In 7 Tagen. Wenn es darum geht, aus deiner Komfortzone rauszugehen, darfst du viel, viel, viel mehr an dich selber glauben. Vertraue in deine Fähigkeiten, vertraue in dein Können, vertraue in deinen Körper, in deine Psyche und alles kommt genau so, wie es kommen muss. Love you, bro.